Ist die Venus von Bümplitz gekommen. Und das denke ich schon noch schwierig, oder? So Lieder, die sich derart haben etabliert oder die so zu einem Volkslied sind geworden, an denen zu arbeiten, das denke ich herausfordernd. Und Spargel wachsen in blutjung Bogen. Die Sonne kommt, wird langsam warm. Sie hat mehr als Ja, nicht von ungefähr, dass etwas so eine Form bekommt und die dann auch zelebriert wird. Und wir haben die Venus von Bümplitz, so ein opulentes Werk ist, wo wirklich, es hat von Anfang an steht eigentlich Grosszügigkeit, Üppigkeit, zu blühen und ja, das Opulente steht im Mittelpunkt und dann machst du den klein und du probierst ihn zart zu machen, du probierst ihn in eine weniger opulente Form zu tun. Hat mich herausfordernd gedünkt und mir dünkt, es sei sehr gut gelungen. Wir sind fast ein bisschen spröd mit dem umgegangen. Das Gegenteil von dem, was er eigentlich geplant ist, das soll ja irgendwie überschüssig sein, ja, wie die bockstössigen Himbeerbuben. Und dann macht man plötzlich fast etwas ein bisschen Gittiges daraus, oder? Und spröde und Weight Watcher Nahrung. Aus einer Schlachtplatte plötzlich irgendwie eine Weight Watcher Gemüsepfanne machen. Kalorienarm. Das hat mich herausfordernd gedünkt. Aber umso lustiger, es ist ja eben genau irgendwie auch so eine huere Chance, dass man mal anders fängt, anfangen, über die Songs nachdenken und probiert, andere Sachen rauszuschälen, die der Song ja auch hat, aber die eigentlich überdeckt werden. Und das bei Venus hat es mir doch sehr gut gelungen.